Hemenlina ist eine Stadt im Süden Finnlands. Sie ist seit dem Mittelalter das historische Zentrum der Region Heme. Außer der eigentlichen Stadt gehört zu Hemenlina verwaltungsmäßig ein ausgedehntes Gebiet von über 2000 Quadratkilometer. Hemenlina hat insgesamt 67.905 Einwohner, davon rund 45.000 in der Kernstadt. Geografie Die Kernstadt von Hemenlina liegt am Ufer des Vanaya-Sees im Zentrum von Kantar-Heme etwa auf halber Strecke zwischen Helsinki und Tapir. Den beiden größten Ballungszentren des Landes in der eigentlichen Stadt leben rund 45.000 Menschen. Außer der Kernstadt gehört zum administrativen Stadtgebiet seit einer großen Gemeindefusion im Jahr 2009 ein ausgedehntes Gebiet von insgesamt 2067 Kilometer Quadrat. Dieses Gebiet ist größtenteils ländlich strukturiert mit einzelnen dazwischenliegenden Siedlungszentren. Die Grenzen des administrativen Stadtgebiets sind recht kurioser Natur. Das Gebiet der ehemaligen Gemeinde Kalwula wird durch die Nachbargemeinde Hatula von Hemenlina getrennt und stellt de facto eine Exklave dar. Weil nach dem finnischen Kommunalgesetz aber nur Gemeinden fusionieren können, die über eine gemeinsame Grenze verfügen, musste Hatula ein kleineres Gebiet von 27 Quadratkilometer abtreten, um einen Korridor zwischen Hemenlina und Kalwula zu bilden. Nachbargemeinden von Hemenlina sind Pondasjoki, Asikala, Holula und Kerköle im Osten, Janakala und Lopi im Süden, Tamela im Westen, Pelkene, Uriala, Acker und Walkeikuski im Norden sowie Hatula, welches fast völlig vom administrativen Stadtgebiet Hemenlinas umgeben wird, Geschichte. Die Gegend von Hemenlina war schon in der Eisenzeit besiedelt. Hemenlina war der Endpunkt des Ochsenwegs des historischen Handelswegs von Thorku nach Heme. Im 13. Jahrhundert unternahm ein schwedisches Heer unter Bürger Jalla einen Kreuzzug nach Heme. Um die schwedische Herrschaft zu festigen, wurde im späten 13. Jahrhundert die Burg Heme errichtet. Die Burg ist eines der wenigen Beispiele mittelalterlicher Backsteinarchitektur in Finnland. 1639 ließ der schwedische Generalgouverneur Pebrale die Burg vollenden und gründete die Stadt Hemenlina nördlich der Burg. 1777 verlegte König Gustav III. die Stadt an ihre heutige Stelle etwas weiter südlich. Nach einem verheerenden Stadtbrand im Jahr 1831 baute man Hemenlina im Appierstiel wieder auf. Von der historischen Bausubstanz ist allerdings heute kaum noch etwas erhalten. Die erste Eisenbahnstrecke Finnlands führte von Helsinki nach Hemenlina und wurde 1862 eröffnet. 1952 wurden am Avenisto-See am Stadtrand von Hemenlina einige der Schwimmwettkämpfe der Olympischen Sommerspiele Helsinki ausgetragen. 1948 wurde ein Teil des Gebiets der aufgelösten Landgemeinde Hemenlina der Stadt Hemenlina zugeschlagen. 1967 folgten Teile der Gemeinde Wannerjahr. Zum Jahresbeginn 2009 wurden die Gemeinden Hauho, Kalwohler, Lamy, Rheinko und Toulos nach Hemenlina eingemeindet. Dadurch vergrößerte sich die Einwohnerzahl Hemenlinas um ein Drittel. Die Fläche der Stadt verilfachte sich gar. Politik, Verwaltung Die beiden stärksten Parteien in Hemenlina sind die Sozialdemokratische Partei und die Konservativ-Liberale Sammlungspartei. Beide Parteien stellen seit 2013 jeweils 17 der insgesamt 59 Abgeordneten im Stadtrat. Mit zehn Stadträten folgen die wahren Finn noch vor der Zentrumspartei, die vor allem in den ländlichen Gebieten Finnlands starken Rückhalt genießt und in Hemenlina sechs Stadträte stellt, auf Platz 3. Der Grüne Bund, das Linksbündnis und die Christdemokraten sind mit jeweils drei Abgeordneten vertreten. Wappen Das Wappen von Hemenlina wurde 1956 vom Harold Icker Gustav von Numers entworfen. Die Blasonierung lautet Im roten Feld eine am Unterrand geweihte Mauer, die von einem Rand des Schildes an das andere reicht. Darüber zwei Türme mit Spitzdächern und dazwischen ein Gebäude, alles in Silber, die Fenster sind schwarz, darüber eine Sonne mit Gesicht. Die Burg und die Wellen am Unterrand stehen für die am Ufer des Vanayavesi gebaute Burgheme. Das von Numers entworfene Wappen ersetzte ein älteres Wappen, das ebenfalls die Burgheme und den Vanayavesi darstellte, aber eine andere, heraldisch nicht korrekte Farbgebung aufwies. Das Wappenmotiv geht auf ein Stadtsiegel aus dem 17. Jahrhundert zurück. Hemenlina unterhält Städtepartnerschaften mit folgenden Städten. Deutschland Weimar in Deutschland Deutschland Selle in Deutschland Norwegen Berum in Norwegen Gronland Keketa Suazjat in Grönland Island Hafnavjörthau in Island Russland Wehr in Russland Ungarn Pischbürgladani in Ungarn Polen Torun in Polen Schweden Uppsala in Schweden Sehenswürdigkeiten Die Burgheme diente bis 1972 als Gefängnis. Nach einer umfangreichen Restaurierung können Besucher die Burg seit 1979 besichtigen. In ihr ist heute ein Museum untergebracht. Außerdem befinden sich auf dem Burggelände ein Gefängnismuseum sowie das historische Museum der Stadt Hemenlina, die in ehemaligen Gefängnisgebäuden aus dem 19. Jahrhundert untergebracht sind. Die Stadtkirche von Hemenlina an der Ostseite des Marktplatzes entstand 1792 bis 1798 nach dem Vorbild des Pantheons in Rom. König Gustav III. hatte den Bau der Kirche seinem Architekten Louis Jean des Priets nach einer Italienreise in Auftrag gegeben. Laut der Sage habe der König die Einwohner der Region für so heidnisch gehalten, dass der Kirche die Form des Pantheon gegeben wurde, um sie bei Nichtbenutzung möglichst leicht zu einem Theater umbauen zu können. Das ursprüngliche markante Erscheinungsbild ist durch spätere Umbauten stark verändert worden. Nach dem Stadtbrand von 1831 wurde die Kirche mit einem Turm versehen und Ende des 19. Jahrhunderts wurde sie ausgebaut. Wobei sie einen kreuzförmigen Grundriss erhielt, Hemenlina ist Geburtsstadt des Komponisten Jean Sibelius und des Dichters Pavo Kachander. In Sibelius' Geburtshaus ist heute ein Sibelius-Museum untergebracht. An Kachander erinnert eine Statue am Marktplatz. Im Stadtzentrum kann weiterhin das Haus Pallanda, einer der wenigen erhaltenen Holzbauten des 19. Jahrhunderts, besichtigt werden. Ebenfalls im Zentrum befindet sich das Historische Museum der Stadt. Am Ostufer des Vanajavesi liegt das Kunstmuseum von Hemenlina. Am westlichen Rand der Stadt befindet sich die Motorsport-Rennstrecke Avenisten-Motorirata, auf der in der Vergangenheit internationale Automobil- und Motorradrennen stattfanden, mit einem Automobilmuseum. Die Kaserne wurde zum finnischen Artilleriemuseum umgebaut. Söhne und Töchter der Stadt Uno Zü, Neus, Klerica, Pädagoge sowie Chefinspekteur des Landesschulsystems Sigur Zavonius, Architekt und Erfinder Amas Launis, Komponist, aber auch Volksmusikwissenschaftler, Hochschullehrer, Schriftsteller und Journalist John Sibelius, Komponist Yalmari Sauli, Leichtathlet Eki Altonen, Komponist Tauno Suryewi, Jazzbassist Paulito Ivonen, Rallyfahrer Juhani Palasma, Architekt Vexi Sami, Lyriker und Songschreiber Erwin Gutmann, Fugmusiker Aijeli Isa Attila, Filmemacherin und Videokünstlerin Juko Ahola, Bodybuilder und Schauspieler Toni Wörte, Eishockey-Spieler Mika Ahola, Enduro-Sportler Riku Hal, Eishockey-Spieler Antimitinen, Eishockey-Spieler Yane Kujala, Eishockey-Stürmer Juso Haetanen, Eishockey-Spieler Taro Laihanen, Fußballspielerin